Freude, Marta, ist nur ein Mangel an Information. Sag, du willst Geduld mit mir haben. Drehst du zu Gott, dass du wieder zu Verstand kommst. Heißt, dich zusammenblessen! Ach, das ist ein Kumpfloch! Das ist ein Kumpfloch! Jetzt haben wir dich andere Seiten als es an. Es ist ein Nass, der für alle gefeuerliche Niedertracht. Eif, Eif! Wenn du noch einen Kumpf von dir gibst, schlage ich mich wieder! Das ist ja so schön!